Oh Hops, das isch mega schwierig. Ich seh gar nüt hinger dem Tuch. Der Hops und die Lila haben ein spannendes Spiel erfunden. Die Lila hat ihre Augen mit einem Tuch verbunden und der Hops muss die Lila führen. Für die Lila ist es schwierig, weil sie nichts sieht und dem Hops muss vertrauen. Für den Hops ist es aber auch schwierig. Er muss die Lila gut führen und daran denken, dass sie ja nichts sieht mit dem Tuch. Du hast es schon fast geschafft. Achtung, da kommt der Stegentritt. Da vorne? Ja, jetzt hast du ihn. Und da kommt noch einer. So, jetzt geht's wieder geradeaus. Geht's noch weit? Vertrau mir, ich führe dich zu unserem Spielplatz. Du schaffst es. Vielleicht geht's dir manchmal schon so wie Lila. Du siehst nicht genau, was durchgeht und was der Plan von Gott für dein Leben ist. Und gleich darfst du ihm vertrauen. Gott hat dich erschaffen und dir alles gegeben, was du brauchst. Gott hat Träume für dein Leben, wo du darfst entdecken. Und wenn Gott dich für etwas einsetzt, dann wirst du das auch schaffen. Du musst nicht alles perfekt machen und keine Fehler machen. Aber Gott ist an deiner Seite, zeigt dir gäng den nächsten Schritt in deinem Lebensweg. Drum gib nicht auf und heb an Gott fest. Oh Hops, jetzt mag ich dich etwa nicht mehr. Lila, gib nicht auf. Zusammen werden wir es schaffen. Mach da noch einen kleinen Schritt. So? Ja, genau. Und jetzt heb dich mal mit der Hand da. Das ist ja das Töri. Ja, genau. Das ist das Töri zu unserem Spielplatz. Juhui, wir haben es wirklich geschafft. Und jetzt kannst du das Tuch abnehmen und auf dem Heimweg kannst du mich dann führen. Und so sind der Hops und die Lila zusammen auf den Spielplatz gerannt und gerade als erstes die Rutsche runtergesuset. In der Bibel steht auch, dass wir Gott dürfen vertrauen dürfen. Noch viel mehr, als man einem Menschen vertrauen kann. Ich aber, Herr, vertraue dir. Du bist mein Gott, an dem habe ich mich fest.